السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو O ihr Menschen, die glaubt, euch wurde das Fasten genauso auferlegt wie denen vor euch, damit ihr gottesfürchtig seid. Allah hat uns durch seine Gnade wieder die Möglichkeit gegeben, durch einen Ramadan zu gehen. Dieser Monat bringt viele Segnungen mit sich und Allah sagt, dass euch in diesem Monat das Fasten zur Pflicht gemacht wurde. Es wurde euch zur Pflicht gemacht, nicht damit ihr von morgens bis abends hungrig seid, sondern damit ihr gottesfürchtig seid. Die eigentliche Sache ist Taqwa, die Gottesfurcht und Rechtschaffenheit, welche die Menschen zu ihren Segnungen führt. Der verheißene Messias al-Islam sagt, ein Fastender muss immer berücksichtigen, dass der Sinn seines Fastens nicht darin besteht, dass er hungrig ist, sondern er sollte sich stets im Gedenken Allahs beschäftigen, damit er von dieser Welt befreit eine Bindung zu Gott eingehen kann. In diesen Tagen soll also der Zustand der Menschen so sein, dass sie nicht ihren weltlichen Wünschen nachgehen, sondern diese Wünsche beiseite legen und allein für die Zufriedenheit Allahs sich bemühen. Der verheißene Messias al-Islam sagte, das ist der Sinn des Fastens, nämlich, dass der Mensch von einem
weltlichen Brot sich abschneidet und ein anderes spirituelles und seelisches Brot sucht, nämlich das, was seiner Seele genügt. Der verheißene Messias sagt, diejenigen, die nur für Gott fasten, sollten wissen, dass sie in der Lobpreisung und in dem Gedenken Allahs beschäftigt sein müssen, sodass sie diese spirituelle Nahrung bekommen. Für einen gläubigen Menschen ist es also wichtig, dass er mehr denn je in diesem Monat sich um die Lobpreisung Allahs kümmert, dass er mehr denn je ihn anbetet und lobpreist und nicht nur sagt, dass es einen Anbetungswürdigen gibt, sondern dass er seine Gottesdienste und das Niveau seiner Gottesdienste erhöht. Denn nur dann wird er wahren Nutzen aus dem Fasten ziehen und nur dann wird er dem Sinn nahe kommen, den Allah genannt hat, nämlich, dass ihr Gottesfurcht annehmen sollt und so die Zufriedenheit Allahs erlangt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte einmal, dass das Fasten wie ein Schutzschild ist und ein Schloss ist, um sich vor der Hölle zu beschützen. Doch dieses Fasten wird nur dann zu einem festen Schloss, zu einer Festung, wenn der Mensch jede Tat nur für Allah tut und die Zufriedenheit Allahs vor seinen Augen behält. Wenn er in Gebeten und Gottesdiensten und Gottesgedenken seinen Tag und seine Nacht verbringt, wenn er auf den Wegen der Gottesfurcht geht. Allah hat im heiligen Koran über Taqwa an vielen Stellen hat er die Menschen auf Taqwa aufmerksam gemacht und auch gesagt, wer immer Taqwa vor seinen Augen hat, wenn er fastet, und wer durch Gebete und durch Gedenken an Allah seinen Tag und seine Nacht verbringt und wenn er die Pflichten seiner Gottesdienste erfüllt und nicht nur diese, sondern auch die Pflichten gegenüber den Menschen und der Schöpfung Allahs einhält, dann wird dieses Fasten für Gott sein. Und Allah sagt, ich bin die Belohnung für ein solches Fasten. Und das heißt, solche Menschen bekommen die Nähe Allahs. Ihre Tugenden sind nicht von temporärer, vergänglicher Natur, die nur auf den Monat Ramadan beschränkt sind, sondern wahre Gottesfurcht ist es, die sie bekommen. Und diese Rechtschaffenheiten, diese Tugenden bleiben auch nach dem Ramadan erhalten. Und solche Menschen versuchen, den einen Ramadan mit dem nächsten zu verbinden. Das sollte die Denkweise und die Bemühung sein, mit der wir durch diesen Monat Ramadan gehen sollten, damit unsere Gottesfurcht nicht temporär ist und unser Fasten nicht oberflächlich ist und nicht nur geschieht, um hungrig und durstig zu bleiben, und damit wir nicht einfach Ramadan Mubarak sagen und den Geist des Ramadan nicht verstehen. Und so sollte unser Ramadan nicht sein, sondern die Erlangung von Taqwa sollte unser Ziel und Zweck sein. Zu jedem Sehri und zu jedem Fastenbrechen sollte diese Gottesfurcht mit uns sein. Die nächtlichen Gebete und Nawafil sollten uns die Wege des Taqwa zeigen. Wir sollen nicht antworten auf Menschen, die uns Leid zufügen, sondern wir sollen Gottesfurcht annehmen und solche Menschen, die uns Leid zufügen oder etwas Schlechtes tun, sollten wir unbeantwortet lassen oder nur antworten, ich faste. Jede schlechte Tat, die zu uns getan wird, sollte inni Saimun als Antwort haben, also ich faste. Unsere Würde und Ehre
unsere Größe liegt nicht darin, indem wir andere Menschen als nieder darstellen oder ihnen eine solche Antwort geben und dass wir Leid mit Leid beantworten, sondern die Zufriedenheit Allahs ist es, die uns Größe und Ehre verleiht. Unsere Ehre und Würde liegt darin, dass wir schauen, wem Allah denn Ehre und Würde gebührt. Allah sagt, Inna akramakum indallahi atqa. Vor den Augen Allahs ist derjenige ehrenvoll, der am meisten Gottesfurcht hat. Das sind die Ränge vor Allah, die uns Ehre verleihen und mit denen wir als ehrenvoll gelten. Der verheißene Messias al-Islam hat dazu gesagt, und das ist ein Zitat, welches einen Menschen, der Gottesfurcht hat, rühren lässt. Der verheißene Messias al-Islam sagt, vor Allah ist nur jener ehrenvoll, der Gottesfurcht hat. Jene Jamaat, die sich als gottesfürchtige Jamaat verhält, wird bestehen bleiben und jeder andere wird verloren gehen. Das ist ein sehr empfindlicher Zustand. Und es kann nicht sein, dass ein Muttaqi und ein Mensch, der schlecht ist, gleich bleiben. Der Muttaqi, der Gottesfürchtige, wird siegen und Gott weiß, wer der Gottesfürchtige ist. Deswegen ist das ein Grund zur Sorge und der Furcht. Wie glückselig ist jener, der wahrlich ein Gottesfürchtiger ist, und wie unglückselig ist derjenige, der verflucht ist. Das ist eine Ermahnung des verheißenen Messias al-Islam, die sehr besorgniserregend sein sollte. Dieser Monat des Ramadan, wie Allah sagt, ist deswegen für uns gekommen, damit wir gottesfürchtig sind. Und es ist eine große Gnade von Allah an seine Menschen. Und Allah sagt, in diesen Tagen wurde Satan in Fesseln gelegt, damit ihr leicht Taqwa erlangen könnt und jene Gebote befolgen könnt, die zu meiner Nähe führen. Doch auch wenn ihr jetzt nicht mit dem Fasten euer Ego und eure falschen und lügenhaften Ehren bereit seid abzugeben, dann wird euch das Fasten nichts nützen. Wenn wir das Bad des verheißenen Messias al-Islam gemacht haben, das Treueeid an seiner Hand abgelegt haben und nicht diese Schalen ablegen und nicht nur für die Zufriedenheit Allahs uns bemühen, dann hat der verheißene Messias al-Islam gesagt, ist das eine Doppelmoral und nur von der Zunge bekannt zu geben, dass wir Taqwa annehmen und wenn wir im Herzen Schmutz haben, dann passt das nicht zusammen und kann das nicht zusammenpassen. Und der verheißene Messias sagte, das ist sehr besorgniserregend. Und diese Sorge wird noch größer, denn diese Entscheidung, wer Muttaqi ist und wer nicht, die fällt nicht ein Mensch, sondern die fällt Allah. Und diese Entscheidung hat Allah für sich behalten. Deswegen kann nur Reue, Tauba, Istighfar und Gottesfurcht und die Gottes Gedenken und die Lobpreisung Allahs und das ängstliche Leben am Tag und in der Nacht, das ist allein das, was wir haben. Aber Allah, unser Gott, ist auch jener, der die Menschen liebt. Und er sagt im Ramadan,
bin ich sehr nah an meinem Menschen. Deswegen sollt ihr, soweit es euch möglich ist, von dieser Segnung profitieren und auf den Wegen gehen, die ich euch gezeigt habe, damit ihr euer Diesseits und das Jenseits retten könnt. Dieser eine Monat ist für euch gekommen, damit ihr Nutzen daraus zieht. Denn die Tugenden, die für Allah getan werden, werden euch verglichen mit normalen Tagen mehr Gunsterweisungen einbringen. Deswegen sollt ihr aufstehen und euer Gebet und eure Gottesdienste erhöhen und versprechen, dass wir dieses Niveau immer an den Tag legen müssen, und steht auf und seid bereit, dass ihr diese Taten in euer Leben zu Gewohnheit in eurem Leben machen werdet. Steht auf und lasst das Versprechen, das ihr getan habt, nämlich den Glauben der Welt vorzuziehen, in diesem Monat lasst es praktizieren und immer vor Augen halten, dass das der Sinn eures Lebens ist. Ihr sollt das Gebot Allahs immer vor Augen haben, welches besagt, dass ihr die Gebote Allahs und die Verse Allahs nicht zu einem geringen Preis verkaufen sollt, und ihr sollt mich fürchten. Das heißt, der Glaube, den sollt ihr nicht verkaufen, indem ihr die Welt bevorzugt, denn die Welt ist vor dem Glauben eine verschwindende Sache. Diese Denkweise sollte jeder von uns haben. Nur dann werden wir wahrhaft von dem Ramadan profitieren können. Und Allah sagt nicht nur dem Menschen, dass er gottesfürchtig sein soll, weil es ein Gebot ist. Und wenn ihr mein Gebot nicht befolgt, werdet ihr eine Strafe haben, sondern Allah sagt, dieses Gebot ist für euch und für euren Vorteil, und ihr werdet Nutzen daraus ziehen. Und Allah hat diese Nutzen und diese Vorteile auch aufgezählt. Allah sagt, wenn ihr dem Gesetz Gottes folgt und seine Gebote befolgt, dann wird Allah zu eurem Freund werden. Allah sagt, diese weltlichen Menschen werden euch nichts nützen. Denn Allah sagt, diese Leute, diese weltlichen Leute bringen euch nichts vor Allah. Ihr sollt also nicht die Zuflucht dieser Menschen suchen, sondern ihr sollt jene vollkommene Zuflucht suchen, die euch Allah zum Freund machen lässt, zum Freund der Gottesfürchtigen, denn er ist der Freund der gottesfürchtigen Menschen und er gibt ihnen Zuflucht. Und Allah sagt weiter, wenn ihr irgendetwas tut, nur für mein Wohlgefallen, um meine Nähe zu erhalten, und meine Gottesfurcht in euren Herzen habt, dann liebt Allah solche Menschen. Allah sagt, Allah liebt die Gottesfürchtigen. Wahrlich, Allah liebt die Gottesfürchtigen. Wer Allahs Liebe bekommt, was braucht er denn noch als die Liebe Allahs? Er hat beides bekommen, sowohl die Welt als auch das Jenseits. Er hat seine Welt und sein Jenseits gerettet. Und Allah sagt über dieses schöne Ende des Menschen und hat selbst bezeugt, dass euer Leben und euer Jenseits dadurch gerettet werden wird. Allah sagt, dieses Ende ist das Ende der gläubigen Menschen. Die weltlichen Leute
werden dieses Ende nicht bekommen können. Solche Menschen, die nur Gottes Hilfe anflehen und auch sich nicht vor der Welt niederwerfen und die Macht der Welt und der weltlichen Leute sich vor dieser Macht nicht beugen, dann wird Allah ihnen auch in dieser Welt Kraft geben und am Ende und im Jenseits werden sie die Siegreichen sein und am Ende werden sie die Siegreichen sein, inshallah. Heute wird in Pakistan und in anderen Ländern den Ahmadis Leid zugefügt und ihnen wird gesagt, ihr sollt uns folgen, dann werden wir diese Härten nicht gegen euch führen. Dann werden wir euch kein Leid zufügen, sondern wir werden euch lieben. Doch wir sollten immer wissen, dass diese Leute nichts anderes sind als Betrüger. Heutzutage glauben sie, dass sie erfolgreich sind, aber das wird schnell zu ihrer Niederlage führen. Jene weltlichen Dinge, die sie benutzen, um tyrannisch zu sein, um anderen Leid zuzufügen, das alles wird sich in Luft auflösen. Und das wird sehr schnell sich in Luft auflösen. Ihr sollt geduldig sein. Allah sagt, ihr sollt geduldig sein. Und ihr sollt euch vor Allah niederwerfen. Ihr sollt seine Hilfe erflehen. Dann werdet ihr jenen Boden bekommen, der von Allah verheißen ist. Und das ist die Versprechung, das Versprechen Allahs an den verheißenen Messias und an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Und durch den heiligen Propheten auch an den verheißenen Messias. Dass mit der Ankunft des verheißenen Messias der Glaube wiederbelebt werden wird. Und diejenigen, die gottesfürchtig sind und bleiben, werden in dieser Welt und im Jenseits ihr gutes Ende finden. Natürlich müssen sie Opfer erbringen, denn die Opfer sind es, die zum Erfolg führen. Die Opfer sind es, die den Menschen ihr Niveau an Taqwa erhöhen lassen und ein gutes Ende für die gläubigen und gottesfürchtigen Menschen finden lassen. Das ist die frohe Botschaft an die Gottesfürchtigen. Deswegen sind wir die glücklichen Menschen, denn Allah ist mit uns und er gibt uns die Botschaft und die Nachricht für ein gutes Ende. Wenn die muslimische Gemeinschaft heute dieses Geheimnis versucht zu verstehen und nicht feindlich dem verheißenen Messias al-Islam gesinnt ist, sondern sich ihm anschließt, dann wird dieser Zustand der Unruhe und des Unfriedens, welcher in jedem muslimischen Land und in jedem Muslim herrscht, würde zu Ende gehen. Jener Unfrieden und jene Streitereien und Kriege, die im Namen des Dschihad geführt werden und in dem die Menschen tyrannisch sind gegen sich selbst, das würde sich in Liebe verwandeln. Weder die Führer haben Taqwa und Gottesfurcht, noch die Ulema, die Gelehrten, haben Gottesfurcht. Und als Konsequenz haben die Leute, die sich diesen Ulema angeschlossen haben, auch kein Taqwa und keine Gottesfurcht anbelangt. Und sie versuchen von sich aus zwar Gottes Wohlgefallen zu bekommen, indem sie sich in dem Netz dieser sogenannten Gelehrten verfangen und solche Dinge an den Tag legen, die weit weg sind von Gottesfurcht. Jugendliche Menschen werden dazu benutzt, die Jugend wird dazu benutzt, indem ihnen gesagt wird, dass ihr Gott näher kommen werdet, wenn ihr das tut. Und sie machen aufgrund des Gebotes und der Erziehung dieser Gelehrten und Ulema tyrannische Taten. Und niemand ist da, der ihnen sagt, dass das kein Taqwa ist, dass das keine Gottesfurcht ist und dass das keine Rechtschaffenheit ist und dass das kein Dschihad ist, welches ihr als Dschihad erachtet. Wenn ihr euch gegenseitig tötet, dann ist das eine Sache, die euch von Taqwa weit wegführt.
Ein gläubiger Mensch zeichnet sich dadurch aus, wie Allah gesagt hat, Ruhama'u bainakum. Sie sind solche Menschen, die einander gnädig sind. Wenn ihr tyrannisch seid, und dann könnt ihr nicht Leute sein, die Taqwa haben. Hat Allah von solchen Menschen gesagt, dass ihr Ende ein gutes Ende sein wird? Wird Allah solchen Menschen seinen Boden auf der Erde geben? Das wird niemals passieren können. Allah kann niemals gefallen, dass Leute tyrannisch sind. Diejenigen, die Khilafat ausrufen, kann Allah solche Menschen das Khilafat geben und sie zu ihren Nachfolgern machen, zu ihren Stellvertretern machen, zu ihren Statthaltern machen. Jener Gott, der ein gnädiger Gott ist, kann er solche tyrannischen Menschen helfen? Jener Gott, der dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, den heiligen Propheten geschickt hat, als Rahmatul lil Alamin, als Barmherzigkeit für die Welt, kann er in diesem Namen solche Ungerechtigkeiten und Unfrieden in der Welt geschehen lassen im Namen des Khilafat? Niemals. Das Khilafat hat, wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam prophezeit hat, sollte durch den verheißenen Messias al-Islam etabliert werden, und durch seine Hilfe, durch Allahs Hilfe ist dies geschehen. Außer dieses Khilafat gibt es keinen anderen Ausruf, der wahr ist, sondern alle anderen Khilafats und alle anderen Aufrufe zum Khilafat sind Dinge, die von Gott wegführen. Und letzte Woche waren einige Vertreter des Fernsehens da, und ich habe ihnen auch geantwortet, dass das nicht das Khilafat ist, sondern jenes Khilafat, welches durch Allahs Hilfe etabliert werden sollte, ist bereits etabliert. Wie bedauernswert, mögen doch die Muslime und die muslimische Gemeinschaft dies verstehen, und ihre gegenseitigen Streitereien und Kriege mögen doch beendet werden. Wir sollten auch für diese Regierungen und für diese Länder im Ramadan beten, denn wegen ihnen ist der Islam und der heilige Prophet, der Name des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wird durch die Nicht-Muslime in den Dreck gezogen. In den letzten Tagen hat hier ein Professor, der Religionswissenschaften lehrt, über das Thema Khilafat gesagt und auch über die Khulafai Rashidin und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat er sehr schlechte Dinge von sich gegeben. Die muslimischen Führer und Regierungen versuchen nur ihre Macht beizubehalten oder auszuweiten. Das ist ihre Sorge, der sie nachgehen. Solchen Dingen können sie nicht antworten. Wenn es jemanden gibt, der darauf eine Antwort hat, wenn es jemanden gibt, der sie mundtot machen kann, dann ist es die Jamaat Ahmadiyya, und wir sind es, die eine Antwort gegeben haben. Diese Gegner des Islam sind es, die einen Neid und ein Argwohn gegen den heiligen Propheten hegen. Und heute sollte in Washington und in Berlin ein Film gegen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gezeigt werden, welcher über den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Aisha radiallahu anha ist. Diese Leute denken, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam verunglimpft werden kann, verspottet werden kann. Nauzubillah, Gott bewahre. Diese Menschen werden sowohl im Diesseits als auch im Jenseits zerstört werden. Sie sehen nicht ihr Ende. Doch Allah sagt, sie werden zu ihrem schlechten Ende finden. Sie werden weltlich gesehen, ich habe der Jamaat Deutschland bereits angewiesen, und auch die USA sollen sich darum bemühen, was die weltlichen Bemühungen angeht. Aber heute ist es für einen Ahmadi Pflicht und die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
die erfordert, dass wir extrem viel Durud machen. Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallah lazim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Jeder Ahmadi auf der ganzen Welt sollte heute die ganze Atmosphäre mit dem Durud erfüllen. Wenn die Feinde versuchen, die Ehre des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zu beleidigen, dann ist das die beste Antwort. Das ist die beste Antwort und auf der anderen Seite ist das auch die Möglichkeit, Taqwa zu erlangen. Und jene Gottesfurcht, dieser Taqwa ist es, welches uns das gute Ende von Allah verheißt, über das Allah gesagt hat, dass das Ende der Muttaqis das beste Ende sein wird. Diese Gegner des Islam werden in Luft aufgelöst werden und die wahren gläubigen Menschen und die Gottesfürchtigen werden zu ihrem guten Ende kommen, inshallah. Die muslimische Gemeinschaft sollte auch verstehen, dass diese satanischen Kräfte versuchen, sie gegenseitig in Kriegen zu verwickeln. Diese Gruppierungen sind aufgrund von externen Kräften entstanden, damit sie den Islam verunglimpfen. Sie versuchen alles, um die Muslime und den Islam zu verunglimpfen. Und sie tun dies, indem sie die Muslime gegeneinander streiten lassen. Das tun sie intern, und extern tun sie dies, indem sie diese verunglimpfenden Filme machen und gegen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sein Wesen sprechen. Und sie wissen, dass die Reaktion der Muslime Wut auslösen wird und wieder Unfrieden in der Weltverbreitung finden wird. Dann werden diese Mächte wieder den Islam verunglimpfen und beleidigen. Diese satanischen Kräfte haben einen Teufelskreis geschaffen, durch den es keinen gibt, von dem es keinen gibt, der die Muslime zurückführt. Es gibt nur einen Weg, und diesen Weg leugnen die Muslime. Deswegen sollten wir für die muslimische Gemeinschaft beten und sehr viel beten. Möge Allah ihnen Vernunft geben und mögen sie sehen, welche Menschen es sind, über die Allah gesagt hat, dass sie ein gutes Ende finden werden. Mögen sie doch den verheißenen Messias al-Islam akzeptieren und den Sieg des Islam mit ihren Augen sehen. Diese Sachen, die ich über andere gesagt habe, über das Ende, wir sollten aber nicht nur einfach in Ruhe sein und beruhigt sein, dass wir an den verheißenen Messias al-Islam geglaubt haben und das Khilafat besitzen und wir einen Nizam haben. Mit dem Fasten sollten wir auch versuchen, das Niveau an Gottesfurcht zu erhöhen. Allah hat jedem Menschen die Verantwortung gegeben, dass er von den Segnungen der Jamaat und von den Segnungen des Khilafat nur dann profitieren kann, wenn er wahren Vorteil aus dem Bett des verheißenen Messias erlangen möchte und von der Gemeinschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam angehören möchte, und wenn er ein wahrer Diener Allah sein möchte, dann lautet die Bedingung Taqwa. Und dieser Monat des Ramadan ist ein Mittel, um sich in diesem Taqwa voranzuschreiten, Fortschritte zu machen. Ihr sollt davon Nutzen ziehen, so viel ihr konnt. Jedes Mitglied der Jamaat und jeder Mensch, der ein Gläubiger sein möchte, muss sich selbst überprüfen und sein Niveau an Taqwa erhöhen. Und dafür hat Allah für uns auch die Führung gegeben und gesagt, وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Dieser Koran ist jenes Buch, das wir niedergesandt haben, und es ist ein segensreiches Buch. Ihr sollt ihm folgen und ihr sollt Taqwa
befolgen, damit euch Gnade zuteil wird. Wenn wir also von dem Ramadan die Segnungen profitieren möchten und wenn wir ein gutes Ende finden möchten und wenn wir die Türen des Siegs für uns öffnen möchten, wenn wir die Gnade Gottes empfangen möchten, wenn wir die Segnungen Gottes empfangen möchten und wenn wir nicht wie solche Menschen sein wollen, die keinen Führer haben, die zerstritten und zerstreut sind und betrogen werden von jedem Menschen, welcher im Namen des Islam und im Namen des Glaubens ihre Emotionen aufwallen lässt, dann sagt Allah, sollt ihr dem heiligen Koran folgen. Ihr sollt die Gebote des heiligen Koran befolgen. Ihr sollt die wahre Bedeutung dieser Gebote verstehen. Allah hat den verheißten Messias al-Islam in diesem Zeitalter geschickt. Ihr sollt durch seine Sicht den heiligen Koran betrachten. Das hat Allah ihm gelehrt, in der Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Der verheißene Messias al-Islam sagte, wer ein einziges Gebot aus den 700 Geboten des heiligen Koran nicht befolgt, indem er dies wissentlich tut, dann hat er nichts mit dem verheißten Messias al-Islam zu tun. Das sind meine Worte, aber das ist der Sinn, welches der verheißene Messias al-Islam gesagt hat. Der verheißene Messias al-Islam hat einen solchen Menschen nicht als Teil seiner Jamaat gesehen. Wie ich bereits in einem Zitat des verheißenen Messias gesagt habe, ist das ein Grund großer Sorge. Allah ist sicherlich sehr gnadenreich, aber Allah sagt auch, dass meine Gnade, die Türen meiner Gnade für solche Menschen geöffnet sein werden und sich immer weiter öffnen werden, die Taqwa an den Tag legen und so meine Gebote befolgen. Ihr sollt also von den Segnungen profitieren. Kein einziges Gebot sollte als klein betrachtet werden, denn das ist der Weg, der zu Taqwa führt und den Menschen zu einem gottesfürchtigen Menschen macht. Manchmal schenkt der Mensch den Geboten Allahs nicht die nötige Bedeutung, weil die weltlichen Hüllen und die weltlichen Schalen ihn blenden, weil seine Kinder, weil sein Eigentum, weil seine Arbeit ihn ablenken und als wertvoll erscheinen. Und um diese zu erlangen, tut er manchmal Dinge, die nichts mit Taqwa zu tun haben, die sogar nichts mit wahren moralischen Werten zu tun haben. Allah sagt, wollt ihr euren Glauben vergessen für diese temporären weltlichen Begünstigungen und mir nicht folgen? Ihr denkt, dass ihr durch Lüge oder durch das Gefallen eines weltlichen Menschen oder durch Untreue gegenüber anderen Menschen weltliche Nutzen ziehen könnt, indem ihr ungerecht seid zu anderen Menschen und so euer Hab und Gut vergrößert, so sollt ihr wissen, dass jegliche Versorgung nur von Allah kommt. Er ist die Quelle jeglicher Versorgung. Wenn Allah es nicht will, dann werdet ihr dies niemals bekommen. Auch wenn ihr es temporär bekommt, wird dieses Geld und dieses Eigentum nicht für euch gut sein, sondern es wird euch zerstören. Ihr werdet letzten Endes Gott zugestellt werden. Wenn ihr also euch vor dem Griff Allahs bewahren wollt, dann sagt Allah, sollt ihr nach guter Versorgung und Halal-Versorgung schauen, und das ist eine Gunst, die nur die Gläubigen und die gottesfürchtigen Menschen bekommen. Und diese Versorgung schickt Allah von solchen Wegen, die ein Mensch sich niemals vorstellen kann. Allah sagt, derjenige, der Allah gegenüber gottesfürchtig ist, Allah wird ihm Wege geben,
zeigen und er wird Versorgung von solchen Wegen bekommen, die er niemals sich vorstellen kann. Und wer Allah vertraut, dann genügt Allah für einen solchen Menschen. Und der verheißene Messias al-Islam sagt dazu, man sollte immer wissen und schauen, inwieweit wir Fortschritt in Taqwa gemacht haben. Und der Maßstab dafür ist der heilige Koran. Allah hat als Zeichen eines Muttaqis auch jenes Zeichen genannt, dass er einen solchen Menschen befreit von den weltlichen Schranken und sich selbst um ihn kümmert. Genauso wie er sagte, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مُخْرِجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Derjenige, der Gott fürchtet, Allah zeigt ihm Wege auf und gibt ihm solche Wege der Versorgung, von denen er niemals sich denken kann, dass diese auch vorhanden sind. Das ist auch ein Zeichen eines Muttaqis, dass er ihn nicht abhängig macht von weltlichen Dingen. Zum Beispiel ein Geschäftsmann denkt, dass er sein Geschäft nur durch Betrug weiterführen kann. Und er lügt und das ist aber absolut falsch. Allah ist der Beschützer des Muttaqis und er lässt ihn von solchen Dingen befreien, er gibt ihm gar nicht die Möglichkeit, dass er lügt. Ihr sollt also wissen, sagt der verheißene Messias, wenn Allah einen Menschen verlässt und der gnädige Gott einen Menschen verlässt, dann wird Satan sich mit diesem Menschen verbinden. Und er sagte, dass Allah nicht lügen kann. Und er hat recht, wenn er sagt, dass Allah den Menschen Versorgung gibt. Der verheißene Messias al-Islam sagt, solche Menschen, die sagen, wir sind Muttaqi, und trotzdem keine Versorgung bekommen, haben entweder falsche Vorstellungen von der Welt oder sie sind keine Muttaqi. Das Wort Gottes kann nicht verkehrt sein. Und wenn jemand sagt, der verheißene Messias sagt auch, es gibt auch Menschen, die sagen, dass die Leugner und die Ungläubigen so viel Geld und so viel Besitz haben, und sie viel zu essen haben und viel Versorgung haben, dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ich sage euch die Wahrheit, sie erscheinen als glücklich, aber in der Tat leben sie im Leid. Und das ist erwiesen, dass die Weltlichkeit ihnen Leid zugetan hat. Und sie haben verschiedene Wege, gehen sie ein, um Ruhe zu finden. Es gibt eine große Anzahl von Menschen, die Suchtmittel verwenden, weil sie eine innere Unruhe verspüren. Wenn also jemand wirklich Muttaqi ist und das Wohlgefallen Gottes erlangen möchte, dann bekommt er auch eine Ruhe, indem er auch wenige Dinge hat. Und es ist eine Segnung von Allah, dass man nicht dass man ein Niveau hat, dass man nicht so viele weltliche Wünsche hat. Im Ramadan sollte ein Muttaqi also auch versuchen, seine Wünsche nur so weit zu führen, wie Allah es ihm erlaubt hat. Und das Taqwa sollte immer vorangestellt werden, den Wünschen.
Und solche reichen Muttaqis geben dann ihr Geld auch für Allah aus. Ich habe vorgestern ein Buch gelesen von Bashir Rafiq Sahib über Saifullah Khan Sahib. Und dort steht ein Ereignis, dass es einen einen politischen Führer gab, der ein sehr reicher Mensch war, und wenn er immer in London war, und er hat immer eine ganze Etage im Hotel gebucht, auch wenn er alleine war und nicht mit seiner Familie kam. Er fragte Saifullah Khan Sahib, wo leben Sie? Er sagte, ich lebe hier in der Moschee, im Missionshaus mit Bashir Rafiq Sahib in einer Wohnung, und ich esse auch mit ihm. Er antwortete, Allah hat Ihnen so viel Geld gegeben, warum geben Sie es nicht aus? Ich habe auch viel Geld und gebe es aus. Chaudhry Sahib antwortete, er hörte ihm erst zu, dann sagte er, du vergeudest das Geld. Wenn ich das Geld spare, dann gebe ich es aus für die Studenten, für die Bedürftigen, und ich gebe es aus für solche Menschen, die es brauchen und benötigen, die nichts haben. Und ich verspüre eine innere Ruhe, und ihr könnt diese Ruhe nicht verspüren, ihr, die weltlichen Leute. Und Chaudhry Sahib sagte, ich bete dafür, dass du auch das verspürst, was ich sage. Dann wirst du das nicht mehr ausgeben für dich, und du wirst den Wunsch haben, es für die armen Menschen auszugeben. Das waren also die Menschen, die auch reich waren und trotzdem die Welt nicht bevorzugt haben. Solche Muttaqis sind es, denen Allah in beiden Welten das Paradies verheißen hat. Mögen wir in diesem Ramadan durch das Fasten solche Segnungen bekommen, welche unser Niveau des Taqwa für ewig in unser Leben etablieren möge, und wir durch Allahs Segen das Paradies der beiden Welten bekommen. Sowohl in dieser Welt sollte unser Ende gut sein, als auch im Jenseits. Der verheißene Messias, wenn wir das Bett des verheißenen Messias gemacht haben, sollten wir versuchen, das wahre Bildnis des Islams zu sein, und jeder Angriff des Feindes gegen den Islam jeden Angriff sollten wir durch unsere Taten und durch unsere Worte zurückführen. Heute haben sich die satanischen Kräfte versammelt gegen den Islam, und nur die Jamaat des verheißenen Messias kann diese bekämpfen. Sie haben heute solche Pläne gegen den Islam geschmiedet, dass sie die Muslime in den Fängen und in Netzen verfangen lassen möchten, und die Muslime verstehen dies nicht. Einige muslimischen Führer, vielleicht einige gibt es, die auch eine gute Absicht haben, aber die es nicht verstehen, und sie glauben, dass sie durch die Hilfe der Fremden erfolgreich sein können. Aber in der Tat ist es so, dass sie sich verfangen haben in diesem Netz. Und sie werden nichts finden als Zerstörung. Wenn wir ihnen etwas erklären, dann verstehen sie das nicht. Aber solche Menschen, die einen Schmerz für die muslimische Gemeinschaft verspüren, gegen diese Menschen sind sie. Man kann nur beten für solche Menschen. In diesem Ramazan sollten sie auch beten dafür, dass Allah uns bewahrt vor dem Unfrieden, und auch für die muslimische Gemeinschaft beten, dass Allah gnädig ist und ihnen Vernunft schenkt. Und überall, wo den Ahmadis Leid zugefügt wird, sollten wir beten, dass Allah die Ahmadis vor diesem Leid bewahrt. Und vor allem sollten wir beten, dass Allah in diesem Ramadan uns wahrhaft Taqwa schenkt, damit wir das Wohlgefallen Allahs erlangen. Und durch seine Hilfe und durch seine Segnung
mögen wir selbst sehen, wie die Feinde Allahs zerstört werden. Möge Allah in uns im Ramadan eine wahre Revolution herbeiführen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر